Salut zusammen und herzlich willkommen zum letzten Rennen aus der Co-op Season in F1 2021. Es geht nach Saudi-Arabien, nach Jeddah und ja, wir schauen mal, was uns dort wird erwarten. Vielleicht sogar Regen, wer weiß. Also da ist jetzt hoch gestochen. Das wäre der perfekte Abschluss. Das wär ein richtiger kranker Abschluss. Mal schauen, wie lange die Folge wird. Ich würde es mal so sagen. Das ist vielleicht fast noch interessanter. Und ja, ich glaube, ja, wir müssen nichts gross machen. Ich meine, motortechnisch, wir gehen jetzt einfach so daher, wie wir es noch haben. Weil, das bedeutet jetzt nicht, dass wir noch gross etwas machen. Punkte, glaube ich, sind für beide eher unwahrscheinlich, denke ich mal. Also ich werde jetzt nicht zu weit aus dem Fenster lehnen, aber ich könnte es mir vorstellen. Und ja, vielleicht, aber vielleicht gewinnt ja der geben. Who knows? Mal schauen. Eher weniger. Also das wär dann bereits meine dritte Chance. Und gerade eben wegen diesen Gewinnen wollte ich noch erwähnen, bei mir sind Talks offen mit Ferrari, dass ich dort vielleicht nächste Season könnte reinsteppen. Es sieht relativ gut aus. Alles klar. Alles klar. Ja, also Alpine ist eigentlich sehr zufrieden mit mir. Nein. Mal schauen, was bei mir sich noch so entwickelt. Alpine ist sehr zufrieden. Ja, ich bin ein Fahrer, der jeder gerne möchte in seinem Team. Ja, aber das schauen wir nach dem Rennen an. Wir gehen jetzt mal weiter nach Jeddah. Wir sehen uns wieder im Qualifying. Let's go! Let's go! Herzlich willkommen zum Qualifying. Wir sind beide zusammen das Training gefahren. Ein paar Nasen haben wir liegen lassen, würde ich mal behaupten. Oder ein paar Flügel von der Nase. Zweimal ich, ja, du auch. Einisch. Zweimal. Einisch. Und komischerweise habe ich einen DRS-Fehler bekommen, bin in die Box gegangen, habe anderthalb Minuten gewartet, das ist repariert worden, bin ich rausgefahren, habe wieder einen DRS-Fehler gehabt. Wow. Das Game hat einfach gedacht, so, ja komm, der soll jetzt mal ein bisschen mit DRS-Fehler rumfahren. Sonst eigentlich, soweit bin ich zufrieden. Das Setup ist ein bisschen sliding, muss ich mal sagen, bei mir. Ich glaube, du bist eigentlich so weit zufrieden, hat er gemeint. Ich bin auch zufrieden, ja. Ich komme langsam ziemlich groove rein, so wie die Strecke funktioniert. Bis aber wirklich nicht viel gefahren, muss ich sagen. Ja, aber ich bin auch nicht viel gefahren. Ich finde eigentlich wirklich den zweiten und dritten Sektor noch nice von der Strecke. Der erste Sektor ist aber wirklich auch zum Kotzen, ich kann es nicht anders sagen. Ja, ist aber ich so. glaube, auch wenn du ein Auto hättest, das von der Entwicklung her wirklich geile Aerodynamik hat und geiles Chassis, wärst du schon recht OP. Das kann man schon vorstellen, ja. Das spielt schon auch Da eine diesen Riesenrolle. High-Speed-Corners, ja. Ja, zählt natürlich nicht. Ja, voll das Kopf an Kopf rennen mit dem Kimi Räikkönen. Ja, wirklich, ey. Schon ein bisschen fraglich manchmal. So. Erste Hot Lap. Abgeschlossen mit einer 1,28,8. P13. Okay. Aber Stark. geht besser, geht besser. Ich sage, mindestens eine halbe Sekunde kann ich ausholen. Mindestens. Ah, schade, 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 Schokolade. Ja. Alonso wieder auf P9, Alter, ey, was für ein Tier. Ja. Ah, Hamilton ist Dritter, jetzt war vorher noch Erster gewesen, aber Bottas hat noch schnell in die Runde können fahren und er nicht mehr. Boah, schau mal, boah, schau mal von P1 auf P4 runter. Wie knapp das die sind, alle über ein Zehntel. Und der, der ist über eine Sekunde, ist zur Not auch auf P11. Alter, ey. Hure krass. With the race minutes away from starting, here's what today's grid rundown looks like. Lando Norris put in a fantastic lap yesterday and will start from pole position, and Lewis Hamilton completes the front row. Considering the rest of the grid, we have Verstappen, Perez, Daniel Ricciardo and Leclerc, Fernando Alonso, Sainz, Tsunoda, and Valtteri Bottas. Vettel, Shepard, Lance Stroll, the captain, Raikkonen, Russell, Pierre Gasly, they've taken a grid penalty, and Mick Schumacher, Latifi, and Nikita Mazepin. That's it then, it's time to go racing as we head to trackside for today's race. Alter! Was? Wieso hat jetzt mein Game einfach keinen einzigen Fahrer angezeigt, außer vom Tsunoda her? Der Tsunoda ist angezeigt worden, bis ganz ab ist immer nur der Tsunoda gekommen und am Schluss noch der Mazepin. Oh shit, so Ganz geil. gut, ganz gut. Der Fahrer angezeigt worden, nur immer die ganze Zeit der Tsunoda ist gekommen und am Schluss noch der Mazepin. Oh Mann, so Ganz geil. gut. Das Game Aber ist einfach genial. Aber geile WM-Showdown haben sie vorne. Definitiv, ja, definitiv. Das P1 ist und noch spannend. P2. Ja, wobei, Krass. also der Norris gewinnt das locker. Der gewinnt das locker. Ja, er müsste ja keinen Punkt machen, dass der Hamilton Weltmeister wird. Ja, voll. So, ich nehme jetzt mal ein bisschen mehr Sprit mit. Hä? Ich habe Erfahrung gemacht und ich starte auf Softs, weil ich glaube, Mach da immer. werden eh Frontflügel fliegen. Also von Ich dem mache her. immer Punkt 8 mehr, du bist eigentlich ziemlich goldig drin. So. Let's go! Let's go! Let's go Rennstart! Oh, ja, easy, da schon mal Frontflügel Frontflügel weg. Oh, shit! Oh mein Gott. Wow! Ja, geiler Start, Alter. Ja. There's been an incident on track resulting in Ich bin gerade hinter dir. Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time. Oh, shit. Ach, ich habe jetzt einfach. Ja, wir haben keinen Frontflügel mehr, du Hurenflack. Ja, Was ich hast du auch das Gefühl? nicht. Oh, hey, jetzt überholen. Jetzt hocken wir das eins. Was muss ich denn zurück überholen, oder was? Nein. Ja, die einfach können überholen und Anscheinend habe ich jetzt einen Illegal Overtake am Sainz. Fahr doch einfach! Das war hinter mir gewesen, weißt du? Ja, so geil. Check your MFD Alter, wie for hat die a new einfach können strategy. überholen und VSC. Oh, das Game hasst die ja wirklich. Es ist wirklich schlimm. Ich bin einfach schneller als der Sainz auf der Gerade da ohne Frontflügel. Oh, der fährt aber auch noch recht off-track dort, der andere. Wow! Jetzt hat er aber schön reingestochen, der Keim. Und geben wir den Windschatten noch. Natürlich klar, dass der Safety Car schon wieder fertig ist. Also Ja. VSC. Logisch. Ah Gott, ein Pits. Hauptsächlich fährt er noch, weiss ich wie schnell. Hey, was geht das sein, sie Pits? Ja, hat auch Frontflügel-Damage wahrscheinlich. Ja, aber minim. Ja, du willst jetzt auf Harz gehen, gell? Oder nochmal Ja. Mediums? Nein, mal Hearts. Ja, ich kann jetzt eben mit meinen Harz kann ich jetzt wahrscheinlich durchfahren, aber ich bin noch nie gross Harz gefahren. Ein bisschen belastend. Das Dreckshure Jeddah, ganz Release, ehrlich. Release. Eigentlich wollte ich sagen, so der letzte Start von dieser Saison. We want to finish the race on Ich this kann es auch noch gerade anheizen. Und dann nachher habe ich aber gerade versprochen und dann nachher ist schon bei Frontflügelflöte gegangen. Wie im Stroll so Die haben aber so etwas von viel zu früh gebremst. Ah, Hey. geil. Ich habe während der Aufnahme das Follow bekommen. Merci fürs Follow. Oh mein Gott! Oh mein Gott, okay, die Reifen sind noch ein bisschen kalt. Ich würde ein bisschen aufpassen in dem ersten Sektor mit diesen Reifen. Bist du auf Harz? Accumulating some wear on Nein, the Mediums. MGUK. Ich bin jetzt To gerade manage übelst this, we'll need to geschleidet lower mit denen. our Also, ERS ich kann deployment labern. mode. Jetzt kommen wir schon mit dem MGUK vom Motzen. Ah, easy. Das war wieder der Curb gewesen. Merci. That was The nasty. virtual safety car has just Wow, been deployed due to jetzt a gibt's number ein of stopped Safety cars Car. on the track. Ja, Mann. Oh mein ey. Gott, Alter, das könnte jetzt im Fall voll in meine Hände spielen. Du wärst natürlich richtig an im Angriffmodus und du bist ja noch nicht soft gefahren, also könntest du schon machen. Oh mein Gott, hast du jetzt noch Frontflügel-Damage gemacht? Ich habe wieder nichts auf der Anzeige. Wir sehen es du machst jetzt gerade. einen parat. Ja, hat einen parat. Ja, Frontflügel-Damage gemacht. Alter, ich am Hin- und Her switchen mit den Softs und den Mediums, Alter, machen wir nochmal den Frontflügel an den Arsch. Ja, Mann, ey. Complete, go now. Egal, jetzt kann ich wenigstens zum Field aufholen. Der Profi. Aber ich habe die richtigen Softs verwünscht. Das ist eben das, wo ich Das ist die- unsicher war. Nicht die angefahrene. Also, Ja, also musst aber schon recht gut sein. Also es könnte sein, dass das Rennen eröffnet wird, bevor du überhaupt da aufgeschlossen hast. Das Ding ist halt eben, du kannst jetzt mit den Softs, also das ist jetzt eben, du hast keine Runde eigentlich, also du bist jetzt in der ersten Runde mit den Softs. Ja, das sind nicht mehr so viele Runden. Ja, und du kannst jetzt natürlich schon verdammt pushen, gell, mit denen schnell. Und wenn du nachher weit vorkommst, kannst du immer noch, weil es kann die Punkte reinspielen jetzt, weißt du, weil die anderen, es sind acht Leute, die noch nicht sind boxen. Und eventuell, wenn du dann nachher gegen Ende vom Rennen kaputte Reifen hast, tust du einfach verdammt gut decken und kannst du immer noch etwas heimfahren. Ja, voll. Also wird schon spannend jetzt noch gegen Schluss. Hoffe einfach, du machst keinen Fehler oder keine Dings, Zeitstrafe. Ja, bis jetzt haben wir noch keine Verwarnungen, das ist schon mal gut. Ja, das Sainz kannst du schon mal catchen. Wow, sind die früh am Bremsen. Ja, halt gut, der Haas sind auch noch aber auch grad. nicht benannt. Ja. Oh je. Ich sehe schon kommen, da würde ich meinen Frontflügel Achtung, verlieren. bremse es früh, Ja. bremse früh. Oh, da vorne ist ein Red Bull, Max Verstappen auf P15. Ja, wegen der Pits halt. Ja. Nicht mich wundern, wenn sie in die Box gehen, die anderen. Die müssten rein theoretisch jetzt dann in dieser Runde in der nächsten Runde gehen. Boah, ist das scheiß Latifi langsam. Boah. Alter Mann. Alter. Wie früh der Das hat bremst hat. Das hat sogar von außen hure spooky ausgesehen. Ich kann nicht wollen, den überholen, aber ich musste rechts ausweichen, weil er so früh bremst hat. Tsunoda hat mit dem Mickes Battle gesehen, ich gerade auf dem Dings auf der Tabelle dort. Aber der Yuki ist wieder vorne, aber der Mick hat einfach angegriffen gehabt, auf P8 gerade. What the fuck? Oder vielleicht so viel Zeit ab dem Latifi. Schau mal, wie viel Distanz wir jetzt schon haben zum Verstappen. Ja gut, Verstappen hat aber auch schnell das Auto, gell? Ja schon, aber er ist gleich noch. Ah, nein, er ist nicht mehr hinter der Schlange. Boah, die sind ja voll am Fighten vorne, hä? Aber Perez ist auch noch weit hinten, der ist 11. What the fuck? Ich glaube, die haben Double Pits Alonso, gemacht. Alonso 13. Schaut auf Points. Das könnte juicy werden. Der Verstappen geht dort am Alonso vorbei. Ja, die Alonso sind da- 14. Boah, die sind da das Dritte. Ja, ich sehe es, ich sehe es. Oh mein Gott. Oh, ey, vier Autos Wheel to Wheel, ey. Da kommen wir auch noch. Kannst du dort noch verdammt profitieren eigentlich jetzt? Oh, Ja, ich Alter. wollte rausgehen, Mann, das mache ich nicht. Ja, aber der Dings hat auch das Loch zugetan, ey, der Gasly, ey, auch reingezogen. Es ist hure schwierig zum Überholen hier. Ja, kannst eigentlich fast noch in die DRS-Zone. Oh, Alter. Nein. Oder hat das mal angetäuscht gehabt? Nein, hat ah, angetäuscht. das hat nur angetäuscht. Oder am Defenden. Okay, the stewards have now voll. enabled DRS. DRS is now online. Alter, der Sainz kommt gar nicht aus dem Quark. Krass. Oh! Ja, das wow. hat sich gedreht. Er ist in die Wand Er ist in mich reingefahren, Es hat ja. Safety Car gegeben. Hoffentlich nicht. Er ist in die Wand reingedonnert noch. Also Frontflügel ist sicher weg bei ihm. Boah, die halten mich so auf hier. Nein, es gibt Ja, kein fahr Safety als Car. Mediums, ja. Ja, schade, hättest du noch mal können auf Softs gehen eigentlich. Ja, ich glaube, so schlecht wäre es nicht gewesen, ja. Ja, dann wärst du safe gewesen. Du bist immer noch ein bisschen auf Risk halt, gell? Ich muss da bei Aber jeder du bist Kurve Angst haben, du mit bist Frontflügel. so nah an den Punkten im Fall, krass. Ja. Ja, wieder ab vom Gas. Ich bin aber auch hure vorsichtig am Fahren, weil die so langsam sind. Ja, das ist schon gut. Das kostet mir Hey, einfach kurz der Norris und der Bottas haben eine verdammte Pace, Mann. Lance Stroll einfach auf P3. Was? Kimi Räikkönen auf P4. Ja, ist klar, der outscored mich noch. Ja, aber der muss ja noch in die Pits, das war noch nicht gewesen. Okay, gut. Die gehen jetzt, glaube ich, in die Box. Boah, das sind ja, die da. Bottas in der Box, Bottas in der Box. Alter, Leclerc ist da vor am Rumtwitchen. Ja, ich sehe es. Ich lasse die da fighten. Norris da kann ich bleibt schon vorbei. draussen. Trolley Box, Kimi Box. Tsunoda bleibt draussen. Oh, jetzt passiert etwas. Ja. Mick geht in die Box. Und Jetzt bist du einfach mal in P11, P10. einfach schon mal der Punkt, das ist nice. Und Alonso catchst du auch noch gerade. Hä? Nice. Nein, noch nicht. Jetzt habe ich Warning bekommen. Wegen Track Limits. Ich weiß nicht, wie manche. Kannst du noch schauen, wie manche Track Limits ich schon habe? Schauen. Also Track Limits hast du einfach eine bekommen. Aber du hast schon Return the position. Ja, eine hast und eine hast du noch wegen Dingens. Collision oder was? Ja, wie ich jetzt auch wieder das Follow reinbekommen habe. Collision, ja, mit dem Vettel. Sicher, dass du am Streamen bist, nebenzu. Nein, ich habe eine Kollision mit dem Alonso. Bam. Okay. Ein Sack. 23% rechts vorne. Die Runde rein noch. Schaffe ich. We have 5 laps of fuel remaining. Absolut machbar. Wir müssen noch Leute pitten. Ja. Ja, sind wieder drin. Tsunoda, Norris, Ricciardo jetzt auf P2. Norris droppt jetzt dahinter auf. Nein, der fährt jetzt schon wieder raus. Ist jetzt auf P. Der kommt gerade dort raus. Oh mein Gott, das ist Die verloren. Oh, er ist vor dem Bottas. Ah, krass. Er ist P8 jetzt. Ja, Jetzt ich wirst du glaube, das Championship gleich noch gewinnen. Ja, gewinnt sie jetzt noch, glaube ich. Aber jetzt wirst du ein bisschen unter Druck kommen, weil er ist hinter dir. Ja. Sind einfach hinter mir behalten. Ja, Leclerc ist jetzt vor dir. Verstappen, Perez, Ricciardo und Hamilton. Ja, Leclerc kann ich vielleicht sogar noch holen. Ja, ich Ja, will deine einfach Batterie ist überholen. fast leer. Ja, es bringt nicht, dass du aufhaltest. Kommen wir noch DRS machst das über. eigene Rennen kaputt. Ja, genau. Ausser er macht mir jetzt den Frontflug an den Arsch. Ah, geht. Aber gut, dann ist der DRS. Okay, we've lost Wow. a position. That's us down a place. Sag mir bitte, der Frontflügel ist nicht kaputt. Anscheinend nicht. Alter, ey. Oh mein Boah, Gott, der haben die einen Norris. Fight, hey. Alter, wie der an der Bande entlang jetzt ist. Holy shit, da ist vorbei. Bottas hat ein bisschen Mühe, zu dir aufzuschliessen noch. Also er ist schon hinter dir, aber irgendwie doch mich. Also jetzt könnte er dich angreifen. Schade, hat der Leclerc jetzt noch DRS bekommen. Wobei, der könnte jetzt wieder fighten, das ist natürlich auch gut. Ja, das die halten die Second auf. a lap to the car behind. 1 second. Aber du hast halt eine leere Batterie. Da ist fast nichts mehr drin. Oh mein Gott! Was Alter, die wie wieder das machen hier. aussieht. Oh, Ja, mein nice. Gott. Oh mein Gott! Ja, die fahren jetzt so langsam. Jetzt musst du aber schauen auf den Bottas. Ja. Oh mein Gott, auf Oh, Bottas. der Bande berührt. Oh! Okay, this is Wer hat Jeff. Bande berührt? Der Leclerc? Leclerc, der Norris hat den Leclerc in die Bande nie gedrückt. Oh, Und jetzt bekomme ich der wahrscheinlich. Wow, zum Glück habe ich keine Penalty bekommen jetzt. Oh Ah, mein okay, Gott. Der Leclerc wird in die Box gehen, wahrscheinlich hat er Ja. Oh, der Leclerc kämpft gegen den Bottas. Das ist hure gut für mich. Oh, Ah, oh mein Gott, der Bottas hat Ossum überholt. Wow, krass. Jetzt ist er gerade wieder hinter dir. Ja. Und meine Reifen sind Wow, komplett durch. Alter, wie krank, Alter, wie krank. Alter, halt so durch, noch eine Runde jetzt dann. Ach, der Leclerc kommt auch wieder. Oh mein Gott, Alter, wie geil das ist, zu zuschauen. Oh, Ich habe keine Reifen mehr, Alter. Oh shit, Alter, Deck, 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 Deck. Nein, das soll überholen hier. Zack. Boah! Wow. Hast du das gesehen gerade? Ja, das ist wirklich knapp gewesen. So, und jetzt sollte ich DRS haben. Ja. Ja, kriegst du aber. Nice. Er hat aber auch. Fuck. Von Bottas hat er bekommen. This is your final lap. Final lap of the race. Los! Letzte Runde. Come on, der Leclerc wird catchen. Nice. Jetzt einfach hinter ihm, also einfach decken und hinter ihm lassen. Oder hinter dir lassen, so. Ja, voll. Hinter ihm lassen. Hinter ihm lassen. Ich weiß Alter, nicht was genau, wie ich Lando soll für eine playen. Pacefahrt mit Hards, man. Holy shit. Lewis ist einfach auch auf und davon. 5 Sekunden Vorsprung auf Ricciardo. Immerhin hast du jetzt wieder ein bisschen Batterie. Ja. Oh, Ich weiß aber nicht genau, ist wie ich innen, soll ist innen. playen. Oh mein Gott. Oh! Wie lebt der noch? Alter! Oh! Alter! Nein, nein, nein! Jawohl. Boah! Alter, ist immer noch innen! Boah! Der Hurensohn. Wie hätte er sich können durchsetzen jetzt in diesem Battle? Wow! Wie? Alter, was für ein Bett! Alter, der Sainz, der Leclerc einfach eiskalt, der Fahrer. Ey. Holy shit! Aber kriegst du DRS über, wenn kannst du dranbleiben. Ach, Und sonst musst du aufpassen, hinter dir ist Alonso. er hat Und einen Sainz. Speed Advantage, das ist das Problem. Oh, aber das langt zum Reinstechen. Das langt. Ja, er ist DRS. Yes, come on. Hol dir den Platz jetzt noch. Yes, come on, jetzt raus beschleunigen, sauber. Er hat DRS, aber du musst aufpassen. Jetzt musst du aber. Oh, fahr, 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 fahr. Das hat gelangt, das hat gelangt, das hat gelangt, glaube ich. Oh shit, Alter, wie geil! Das war super nice gewesen. Was für ein Finish, Alter. Und Genau, Alter. Das ist Driver of the Day, Mann. And so the celebrations Und Lando Lando hat Norris WM won. gewonnen. Oh mein Gott. Jetzt einfach kein Rauch. Was soll das? Alter, Kalte Reifen. Ja, kalte Reifen noch. Rasenmäher angelassen. Wir machen jetzt einen Sprung bis zur End of Season. Und immer vor End of Season gibt es manchmal ja ein bisschen Driver Changes. Und mal schauen, was jetzt so ein bisschen passiert. Mal schauen, ob Alpine mich behalten oder nicht. Alpine bietet mir einen Vertrag an. Aber wir schauen mal, was vielleicht so möglich ist. Oh, der Gabu da ist auch da. So. Failed. Wow. Wieso bist du gefailt? Ich brauche Driver Acclaim Level 9, ich bin Level 8,5 oder so. Was hast du eingegeben als Dingens? Ferrara. Also nein, was hast du? High oder? Ah, Kommst, die Anfrage ist schon Ja, gefailt. kommst nicht mehr dazu. Ja, ah, krass. Ah, Krass. Nein. Jetzt ist die Frage, bleibt er bei Alfa Romero oder nicht? Oder geht er zu Aston oder woher? Oder wären er mit Teammates wieder? Wer weiß es. Ah! Ah, du Hund, Alter! Ich will zu McLaren! Probier du mal mit McLaren. Ich kann nichts machen, aber du musst zuerst entscheiden. Is this happening, Red Bull? What? Was? Final Stage? Was? Let's go! Official Red Bull Driver. Oh mein Ciao, Gott. Ciao Ferrari, wenn ihr mich nicht wollt, Alter. Let's go, let's go. Jetzt habe ich aber hoch angelegt, hä? Jetzt Come on, McLaren. Alter, ey. Jawohl. Level 8 muss ich sein, Mann. Ach. Hauptsache für Red Bull musst du Level 7 sein. Schau mal, was bei Mercedes ist. Level 9. Ah. Ja, Red Bull. Nein! Kein Team Bot, wie Alter. F***t euch, Alter. Oh Mann, nein, ist doch zum Kotzen. Ja, ich glaube, ich hätte etwas tiefer sollen als Red Bull. Und was war Ferrari gewesen? 8. 8, da. 9 bei mir sogar. 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9. Ich frage einfach nochmal McLaren an. Eigentlich hätte ich sollen McLaren nehmen. Sie wollen mich einfach nicht. McLaren nimmt mich an. What the fuck? Ja, siehst du jetzt? Wer die Sie beste Performance gehabt. Ja, ist jetzt die Frage, was ich mache. Wo habe ich mehr Potenzial echt? Wo kannst du dich besser entfalten? Great. They're happy to enter into negotiations with us. Damn. Damn. Aber auf High Risk bin ich reingekommen. Boah, das wird ja mal kompletter Kontrast sein. Du bei Haas, ich bei Red Bull. Mein Ziel ist, mit Haas Weltmeister zu werden. Wie haben wir eigentlich wollen Ferrari McLaren Duell haben? Ja, oh, Alter, what the fuck. Aber das ist gut, weil jetzt kann ich nämlich sagen, ich tue Social Media tue ich aufhauen, kriege 10% Boost über. Ja, zu wenig Geld für irgendetwas. Ich kann mir nicht mal etwas kaufen. Oh mein Gott. Lass mich Oh raten. Alle mein Teile sind gefehlt. Oder musst du. Nein, sie Ja, haben gar keine Powertrain, Ressourcenpunkte. Sie haben Powertrain 15 gemacht und Durability 16. Aerodynamics haben sie nur einen und Chassis haben sie nur 8. Du bist noch langsamer als ich in Haas. Ich verliere alle meine Upgrades. Verliere Ah, so gut, Mann. Ja, machen wir ich. mal Mal weiter. schauen, was sie da. Ah nein, sind fast alle schon gesaved. Ah, easy, ja. Ah, ja gut, also ich würde sagen, aber bevor das wir jetzt hier weitermachen, wo die Strecken wieder können ausgewählt werden, würde ich sagen, das machen wir dann in der Season 2 von der Coop Season. Also ich denke, wir werden das sicher weitermachen. 100%. Weil sonst hätten wir jetzt auch nicht Fahrer ausgewählt. Ja, mal schauen, wie es in der zweiten Season läuft, was alles wird passieren. Ich bin gespannt, kannst du irgendwie. Es läuft die Zeit ab. Oben, sehe ich Was? grad. Nein, bei mir nicht. Aber mir läuft Season will start in 25 Sekunden. Nein, ist schon gut. Nein, ich bin. Ist alles gut. Ich bin noch am Zeugs auswählen, Fahrer und so von dem her. Okay. Great, that's everything we need. You can go back and edit anything we've done. Ich gehe schnell noch kurz raus. Ah, ich kann nicht raus. Chillig. Ja, easy. Ich glaube, ja, wir schauen es das nächste Mal an. Besser ist es. Mal schauen, was jetzt passiert. Es läuft gerade ein Countdown ab. Ich weiß nicht, was Also passiert. mir schon voll buggy. Ich komme nicht aus dem Menü raus. Ja, ich kann auch nicht raus, komischerweise. Ja, egal. Ja gut, also du, ich muss sagen, wir machen in der nächsten Folge weiter, beziehungsweise in der Season 2. Falls euch die Folge gefallen hat, würden wir uns natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt, und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sind auch das nächste Mal wieder dabei, wenn die neue Season startet. Und bis dann sagen wir, macht's gut. Schönes Tag noch und ciao! Ciao, ciao, ciao!